Alles geht übel nice aus. Schon lange nicht mit dem Tripod gevloggt. Richtig nice. Salut zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier aus dem Garten. Ich bin der Berlin Stürmer bei FC Basel. Ich bin froh gewesen, dass ich beim Kanal. Sprachen lernen, Babbel. Und ihr wisst ja immer, wenn wir im Garten sind, was das heißt. Es gibt eine Session des Trampolins, wenn ihr da schon ganz schön am Gesehen seid. Also, das Ding ist, ich hatte letztens wirklich so eine mega kreative Phase. Also wirklich so mega kreative Phase. Und ich so denke, Digga, ich mache einfach einen Weekly Vlog. Das heißt, ich tue eine Woche filmen, jeden Tag ein bisschen filmen. Ich weiß, mega kreativ. Es ist Montag und ich habe den ganzen Tag schon geschafft, aber es Schaffen tue ich nicht filmen. Vloggen und Tomatensalat essen. Ja, absolut Gönnung. Und Spaß, ich muss jetzt hier kurz einen Secret Move machen. Das Shirt, ja, das ist der Secret Move, weil man kann es ja so aufklappen. Und ich weiß nicht, ob man es kann lesen kann. Kopf, stell da rein. Ich weiß nicht, ob man es kann lesen kann. Da steht The Different. Es ist so eine Art Merch, aber nicht wirklich Merch, weil es ja logisch nicht zu kaufen gibt. Aber ich finde, es sieht noch nice aus. Und jetzt kommt die große Überraschung. Wow. Ah, hat ja Geburtstag gehabt und das Shirt. Nein, ja. Merci vielmals. Ja, ist jetzt nicht so schlimm. Das ist richtig nice. Und zwar bist du jetzt der einzige Mensch auf Erden, der offiziell Adi Toto meint. Ja! Okay, das müssen wir jetzt mal testen. Wow! Oh, zeig mal, zeig mal. Das Logo. Ein bisschen weit unten, aber egal. Okay, warte jetzt. Glücklichste Mensch auf dem First Backflip in the Tee. Fresh, jetzt mal ohne Scheiß. Alter, was das für Power gibt! Auf jeden Fall ein nice Shirt. Ich habe zweites, das heisst, wir können eigentlich den, wie sagt man dem? Man kann ein übelst Bälle-Outfit machen. Ich würde sagen, jetzt machen wir eine kleine Session. Wow, wie geil das aussieht. Jo. Ja, komm, komm, komm. Oh, lande doch! Halt. Ja. Gut. Nein! Also ich probiere jetzt quasi einen Flickflack nach hinten machen auf dem Boden und ich habe das noch nie gemacht. Wow! Jetzt war ohne Scheiß, das hat so krüppelhaft ausgesehen. Ich glaube, das war vom ersten Tag, weil mehr können wir nicht filmen, wir sind schon wieder das Video etwa 20 Minuten lang. Dann würde ich sagen, Adi, Dienstag, was läuft bei dir so? Danke vielmals, Adi. Jo, es ist Dienstag. Ich habe den ganzen Tag gearbeitet. Die wahren Füchse von euch haben schon herausgefunden, dass ich beim Radio arbeite, beim Radio Basilisk in Basel. Da gibt es nicht viel zu filmen, weil am Arbeitsplatz filmen nicht so eine gute Idee. Aber logischerweise läuft bei mir nicht jeden Tag etwas zu oben. Heute ist so eine chillige oben, wo ich eigentlich nicht viel geplant habe. Was aber mega nice ist, wir haben ein Festchen gehabt, letzte, und darum ist hier an der Seite von unserem Haus einfach so eine riesige Rittiseile. Und mit riesigen Rittiseile meine ich wirklich auch riesige Rittiseile. Ja, da sieht man, wie schön die gebaut ist. Ja. Ob es hebt, ist eine andere Frage. Und es ist wirklich ganz smooth, um hier drauf zu riden. Richtig nice. Richtig nice. Und darum würde ich sagen, ist es der perfekte Zeitpunkt, um mein Gewinnspiel aufzulösen mit dem FIFA 2018, das ihr können gewinnen. Jo, wenn ich das Video nicht finde, kann ich auch nicht dafür. Das ist für mich eine ganz klare Situation. Copy Link. Bei dem Random Comment Picker kann ich jetzt, wie schon die alten Römer gemacht und einfach ganz gechillt den YouTube-Video-Link reinhauen. Oh, jetzt kann ich schon den Gewinner auswählen. Oh, da haben wir den Oliver Niklas. Der Oliver Niklas hat es gewonnen. Herzliche Gratulation. Ich schreibe dir eine Nachricht auf Instagram. Heute oben läuft nicht mehr viel, ich muss noch mein Zimmer aufräumen und so, aber das ist absolut nicht spannend. So wie die Videos von Mark Galaxy. Dann würde ich sagen, sehen wir uns morgen. Ich weiss gar nicht, ob ihr mich hört, weil es windet übel. Könnte vielleicht auch daran liegen, dass ich Velo fahre. Aber ich bin gerade auf dem Weg an einen Ort, wo ich etwa die meiste Zeit wahrscheinlich mit Snappen verbringe. Und der Ort ist das Gym. Das Ding am Ganzen ist halt, ich sehe halt mehr aus, als würde ich irgendwie in die Badeferien gehen mit dem Tüchlein und so. Aber tun wir das einfach mal nicht beachten. Boys and Girls, ein kleines Update. Es hat angefangen zu regnen, wie man sieht. Und das bedeutet, jetzt gibt es die absolute Portion Action. Okay, es regnet einfach nur. Aber let's go. Sieht man das? Übel nass. Also ich bin jetzt auf jeden Fall daheim angekommen und ich muss wirklich sagen, ich bin so ein Mensch, ich finde Regen einfach nice. Regen ist so etwas, wenn man so draussen ist im Regen, das fühlt sich einfach übel nice an. Das Ding ist, viele Leute, wenn es sofort regnen, weil sie sagen so, es regnet, negativ gerade. Macht das Beste draus, geht raus. Okay, wenn ich gerade draussen bin, müsst nicht unbedingt, aber geht raus, es ist nice. Die werden nass, die erleben etwas. Das Geile ist, ich habe heute mehr Sport gemacht als der Marc Galaxy im letzten halben Jahr. Von dem her, nice. Und ich würde sagen, morgen ist Donnerstag. Und ich bin wieder trocken, wie man unschwer kann erkennen. Boys and Girls, es ist Samstag, der Donnerstag und der Freitag ist gnadenlos übersprungen worden. Am Donnerstag zu bin ich in der Kunstturnhalle gewesen, das seht ihr immer bei mir auf Instagram, @aditotoro. Und am Freitag zu, also gestern zu, bin ich einfach daheim gewesen und habe mein Zimmer aufgeräumt. Sieht jetzt eigentlich relativ ordentlich aus, ist ein bisschen Mess gewesen. Auf jeden Fall, heute Samstag, ich gehe auf Bern mit dem Can ein Video filmen, das, was ihr schon gesehen habt, das ist letzten Sonntag rausgekommen, weil der FCB verloren hat in der Europa League und jetzt nicht mal europäisch unterwegs ist. Krisensituation, ich sag's euch, Krisensituation. Im Sommer scheint Sonne, im Winter da schneit's. In der Schweiz, in der Schweiz, in der Schweiz. Die Mädchen. Alter, meine Frisur, absolut am Start. Johnson! Wir sind jetzt hier in Bern und tun jetzt das Video filmen, das ihr letzten Sonntag gesehen habt. Es sind übel viele YB-Fans, die wir gerade herausgefunden haben, dass der Fanzug in 1,5 Stunden am Bahnhof abfährt. Das ist perfekt für unser Video. Auf jeden Fall müssen wir jetzt noch für unser Mikrofon, beziehungsweise mein Mikrofon, müssen wir noch einen Popschutz holen, weil wir haben momentan noch keinen. Und das machen wir jetzt. Was? Ich bin gerade verwirrt, ey. Wir haben jetzt unser Video für den letzten Sonntag, das ihr gesehen habt, abgedreht. Ist eigentlich noch ganz lustig gewesen. Manchmal ist es ein bisschen violent geworden, weil halt Matchstimmung ist und so. Aber nicht schlimm als. Auf jeden Fall muss ich jetzt euch zwei Dudes vorstellen. Einerseits Hey. der absolute Nick, Absolute Gott. Absolut. Der Morisen. Ich glaube, wir sind noch nie auf dem Kanal gewesen, stimmt das? Absolut mal kein Abo reinhauen bei ihnen. Wir gehen jetzt mit ihnen noch eine Challenge filmen. Ja. Dude. Aber die könnten wir jetzt schon einen geilen Ort anstellen. Aufs Bundeshaus. Würde ich mir vorschlagen. Machen wir. Also jetzt ist mal ein absolutes Making-of, wie man ein Set aufbaut. Also wir sind natürlich so seriös gewesen. Wir wollen ein Video drehen, haben nicht mal Stativ dabei, oder? Top. Das ist der absolute YouTube-Lifestyle, Alter. Ja, kann man machen. Aber ey, zu unserem Schutz, also nicht, dass ihr denkt, wir sind komplett planlos. Also wir haben natürlich nicht gewusst, dass wir die zwei YouTuber. Wir sind eigentlich komplett planlos, aber Okay, sorry. Wir haben jetzt das Video abgefilmt gehabt. Richtig lustige Challenge gewesen mit den Hipster Gnögels zusammen. Wir gehen jetzt auf Zürich, weil wir dort ein Festchen haben mit Coca-Cola zusammen. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns morgen beim letzten Tag von der Woche noch. Ich glaube, der Weekly Vlog ist jetzt relativ nice und lustig geworden. Und dann würde ich sagen, Sonntag. Sonntagmorgen, es ist auf jeden Fall ein lustiges Fest gewesen, wie man vielleicht an der Stimme gehört. Ja, soll ich zusammen da stehen, schon Feder, du hast so ein kleines Festchen gehabt, aber das ist natürlich kein Problem von mir, oder? Ich glaube, der Weekly Vlog kommt langsam an sein Ende, weil heute mache ich nicht viel, außer das Video, das wir gestern gefilmt haben, zu schneiden. Und dann, wie gesagt, ist das das Ende von dem Weekly Vlog. Ich habe einerseits für euch gemacht, um so zu zeigen, was passiert in einer Woche bei mir, aber auch für mich selber, weil ich finde es cool, wenn ich sicher so in 10, 15 Jahren zurückschauen kann, was ich so in einer Woche gemacht habe. Sehr coole Sache. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst doch ein Like da und wenn ihr noch nicht abonniert habt, könnt abonnieren und die Glocke abonnieren. Dann sind ihr Ehrenmänner. Und ansonsten sehen wir uns am nächsten Sonntag. Peace und Blümli. Was ist das gerade gesehen? Das war echt ein Hund gewesen. Du fasst es gut zusammen.